السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज भी Auch heute wird das Thema der vergangenen Freitagsansprache weitergeführt werden. Die Dinge, die ich in den letzten Ansprachen gesagt habe, darauf werde ich eingehen, wie der Mensch, welche Wege es gibt, damit der Mensch für seine Bemühungen fruchtbare Ergebnisse erzielen kann und wir dadurch im Großteil der Jamaat Veränderungen und Verbesserungen herbeiführen können. Darüber werde ich heute einiges sagen. In den letzten beiden Freitagsansprachen wurde ausführlich behandelt und wir haben erfahren und uns wurde klar, dass die Reform des Menschen drei Dinge bedarf, damit die Selbstreform schnell und effizient geschieht. Zum einen die Kraft der Absicht, die Stärkung des Glaubens. Auf der zweiten Stelle die Beseitigung des Mangels an Wissen und drittens die Kraft der Entschlossenheit, die dafür notwendig ist. Wie ich gesagt habe, werde ich heute auf einige weitere Aspekte dieser Dinge eingehen, die der zweite Kalif Hazrat Muslim Maud ausführlich erläutert hat und ich werde einige Punkte daraus erklären. Aber die Sachen, die wir heute erfahren werden, dazu möchte ich auch sagen, dass unsere Murabbiyan, unsere Gelehrten und die Amtsinhaber und Umara, die Möglichkeit haben, andere zu belehren, ihnen etwas zu sagen. Und unter diesen Amtsinhabern sind auch die Amtsinhaber der Zeli-Tanzims enthalten. Diese sollten vor allem diese Dinge im Vordergrund behalten, damit sie für die Reform der Jamaat arbeiten können und ihrer Rolle gerecht werden können. Viele Dinge habe ich zu verschiedenen Zeiten der Jamaat gesagt und durch die Gunsterweisung Allahs, nämlich in Form von MTA, haben wir die Möglichkeit, dass jeder, der durch MTA den Kontakt pflegt, meine Sachen, meine Ermahnungen sich anhört
und eine große Anzahl von Menschen profitiert davon. Aber die Murabian, Umara und Amtsinhaber müssen nun ihre Programme so gestalten, dass diese Botschaft und die Programme, die sie mit dieser Botschaft verknüpfen, dass diese Ansprachen enthalten, damit jeder Ahmadi in seinem Wirkungsbereich merkt, was seine Aufgaben sind. Das ist eine sehr wichtige und grundlegende Aufgabe und alle, die verschiedene Ämter und Verantwortungen haben, sollten dieser Verantwortung gerecht werden. Der erste Teil der Reform, wie bereits erwähnt wurde, ist die Stärkung des Willens, die Willenskraft. Oder in anderen Worten der Glaube des Menschen. Dafür sind Gesandte auf die Welt gekommen, um diesen Glauben zu stärken und frische Wunder zu zeigen. Also das Muslim-Maud sagt, unsere Jamaat hat frische Wunder von Allah gesehen und diese sind in einer so großen Anzahl, dass keiner diese Anzahl von Wundern vorweisen kann. Und außerhalb des Islams gibt es keine Religion auf der ganzen Welt, welche solche Worte Gottes, solche frischen und neuen Worte Gottes und Wunder, die auf sein Wesen hindeuten, diese besitzen. Die Herzen des Menschen vor jeglicher Schwäche und Sünde reinigen, sauber machen und von der Gotteserkenntnis erfüllen lassen. Aber trotz dieses Glaubens und trotz dieser lebendigen Wunder, warum ist es so, dass die Jamaat und Mitglieder der Jamaat immer noch Schwäche zeigen? Dazu hat Hazrat Muslim Maud gesagt, dass der Grund darin besteht, dass die Murabian und Ermahner der Jamaat immer noch nicht darauf aufmerksam geworden sind, das zu verbreiten. Dass diese Aussage von Hazrat Muslim Maud, die ist heute genauso wahr wie vor 70, 75 Jahren, als er das gesagt hat. Und darüber sollte man nachdenken. Je mehr wir uns von der Zeit des verheißenen Messias a.s. entfernen, desto mehr müssen wir planen und uns damit beschäftigen. Seine Aussage ist auch heute von essentieller Bedeutung. Warum? Sie reden über den Tod Jesu oder sie beantworten die Fragen derjenigen, die gegen den Islam vorgehen oder die gegen die Jamaat etwas sagen, und sie recherchieren darüber und argumentieren und lassen durch ihre Argumente andere still sein. Aber warum wird diese Bemühung nicht in diese Richtung getan, dass die Jamaat-Mitglieder sich reformieren? Und zumindest die Ulama, die Gelehrten, sollten das tun. Das Ergebnis ist, dass wir in unserer Jamaat zwar Leute haben, die über Wafat al-Masih, über den Tod Jesus reden können, die Argumente besitzen oder die Maulvis stillstellen können mit ihren Argumenten. Das sehen Sie auch hier. Es gibt viele Fernsehsender und Internetseiten, wo unsere Leute beantworten und die Antworten auf die Fragen der Maulvis auf eine sehr gute Art und Weise geben. Sogar ganz normale Ahmadis tun dies und auch manche Leute schicken mir Berichte über verschiedene Fernsehsender und so weiter und schreiben auch ihre Antworten. Und die meisten Antworten sind sehr gut und wissenschaftlich. In dieser Hinsicht
besitzen wir gute Waffen. Aber solche Leute werden Sie in einer kleinen Anzahl finden. Ein Mangel an Leuten ist da, dass es Leute gibt, die, was der verheißene Messias al-Islam uns gesagt hat, wie er Allah vor uns vorgestellt hat. Der verheißene Messias hat über Gottes Erkenntnis Wege gezeigt. Welche Wege sind das, dass man Allah erlangen kann? Welche Worte sind es, die der verheißene Messias al-Islam dafür verwandt hat? Was ist das frische Wort und Wunder Allahs, was auf den verheißenen Messias offenbart worden ist? Manchmal passiert es auch, dass eine Person zwar über den Tod Jesu etwas sagen kann und auch Argumente darüber besitzt und die Eltern ihm auch die Ahmadiyyat mitgegeben haben als Erbe, aber er weiß nicht und trotz dieses Wissens, obwohl er dieses Wissen hat, hat er auf der anderen Seite keine Kenntnis und keine Erkenntnis von diesen Dingen und das lässt seinen Glauben schwach werden, nämlich Gottes Erkenntnis, die fehlt. Oder die Zeichen Allahs, die Allah zeigt, diese zu sehen, wie man seine Nähe erlangen kann. Da die Leute das nicht wissen, wird ihr Glaube schwach. Ihr Glaube ist nicht mehr auf feste Fundamente gestellt und sie zeigen Schwächen. Natürlich haben sie Wissen über den Tod Jesu, aber die Kenntnis dieses Problems reicht nicht aus, um sich zu reformieren. Deswegen muss in der Jamaat in dieser Hinsicht gibt es viele Schwächen, die beseitigt werden müssen. Solange unsere Gelehrten der Jamaat, Murabian und all jene Umara und Amtsinhaber, die die Aufgabe haben, der Jamaat diese Dinge vorzulegen, ihre Vorbilder vorzutragen und zu reformieren, solange sie das nicht tun und mit einer solchen Aufmerksamkeit tun, wie es auf diese Aufgabe gebührt, und jeder einzelnen Person und jedem Mitglied der Jamaat den Sinn und Zweck der Ankunft des verheißenen Messias al-Islam erklären und ihn damit verbinden, wie es sein muss, solange kann der Teil der Jamaat, welcher schwach ist, welcher nicht die Willenskraft besitzt, kann nicht sich reformieren. Und das wird zu einem großen Teil der Jamaat bleiben, wenn wir das nicht tun. Wir müssen also wissen und wir müssen überprüfen, dass wir schauen, wie viele von uns sind es, die den Wunsch haben, den innigen Wunsch haben, Gott anzubeten. Nicht in einem Monat im Ramadan oder einmal im Itikaf und dann das ganze Jahr über nicht und vergessen, sondern regelmäßig mit Standhaftigkeit diesen Wunsch und diesen inneren Wunsch auszuleben, damit Allah uns die Nähe schenkt, seine Nähe schenkt. Wie viele von uns sind es, mit denen Allah liebt, denen Allah die Zeichen seiner Erhörung der Gebete gibt, der verheißene Messias al-Islam? An ihn zu glauben heißt, dass man dieses Niveau versucht anzustreben. Jeder Ahmadi muss dieses Niveau anstreben, diesen Rang anstreben. Das ist doch die Revolution, die mit der Wiedergeburt des Islam zu tun hat, für die der verheißene Messias erschienen ist. Wenn wir in der Tat den Rang des verheißenen Messias al-Islam verstehen wollen, darüber wissen wollen, Grund seiner Sendung erfahren wollen, und jeder, die den Willen hat, wenn wir wissen, was Allah dem verheißenen Messias al-Islam gezeigt hat, welche Zeichen er ihm gezeigt hat und auch die Anhänger des verheißenen Messias al-Islam ihnen gezeigt hat, dann wird jeder von uns den Rang anstreben und dafür Bemühungen tun und Bemühungen auf sich nehmen, damit er auch diese Zeichen sieht.
die Willenskraft, die Glaubenskraft, diese benötigt ein Licht, diese muss entfacht werden dadurch. Denn dadurch entsteht dann der Wille und die Absicht, Allahs Nähe zu erlangen, und der Mensch wird innerlich aufgewühlt und er wird in Wallung gebracht innerlich, um dieses Ziel zu erlangen. Die Zeichen, die der verheißene Messias al-Islam, die Allah dem verheißenen Messias al-Islam und seiner Jamaat auch heute noch zeigt, diese setzen uns, müssen uns in die Lage versetzen, dass unsere Herzen entfachen, dass wir den Wunsch haben, Allahs Nähe zu erlangen und durch den verheißenen Messias und seinem Meister, dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, durch seine Segnungen jedes einzelne Vorbild seines Meisters befolgen und durch die Gnade von Allah jenen Rang erlangen, bei dem Allah mit uns eine ganz eigenartige Liebe uns entgegenbringt. Was weltliche Angelegenheiten angeht, ahmen wir anderen nach. Wenn wir etwas Gutes sehen, versuchen wir das zu bekommen. Wir haben den Wunsch, gute weltliche Dinge zu bekommen, oder wir unternehmen jeden Versuch und gehen jeden Weg, um diese Dinge zu erlangen. Und in dieser Hinsicht ist jeder von uns, hat gewisse Denkweisen, und jeder versucht, anderen nachzuahmen. Der eine, wenn er eine gute Kleidung sieht, die jemand anhat, versucht er auch ihm nachzuahmen und ein ähnliches Kleidungsstück zu kaufen. Wenn er etwas anderes sieht, hat er den Wunsch, dieses zu bekommen. Das Fernsehen hat die Menschen auf der ganzen Welt so nah beieinander gebracht, dass selbst sehr arme Menschen versuchen, Dinge zu erzielen, zu erlangen, Luxus des Lebens zu bekommen, die sie sehen, weil sie den Fernseher haben, sie möchten Fernsehen, sie möchten einen Kühlschrank haben, sie müssen viele Dinge haben, weil sie sagen, dass jener das auch hat und ich brauche das auch. Sie wissen aber nicht und denken nicht darüber nach, dass zum Beispiel jemand das geschenkt bekommen hat, und ich sollte darüber nicht den Eifer verspüren, selbst diese Dinge zu kaufen. Denn das wird die Leute in Schulden verwickeln. Weil andere das haben und man das auch haben möchte, nimmt man Schulden auf sich. Und oder manche Leute versuchen für diese Aufgabe dann anderen zu bitten oder auch die Jamaat zu bitten, dass ich das brauche. Natürlich ist es die Aufgabe der Jamaat, Bedürftigen zu helfen. Aber die Leute, die diese Bitte entgegenbringen, vor allem in Pakistan und Indien und anderen armen Ländern, diese Leute sollten nur für wirklich notwendige Dinge eine Bitte aussprechen und auch ihre Würde beachten. Genauso gibt es Menschen, die wirtschaftlich gut gestellt sind, die auch anderen nachahmen. Wer ein gutes Sofa sieht, möchte das auch haben. Wer einen neuen Fernseher sieht, möchte das haben. Oder andere Dinge, elektrische oder technische Geräte oder Autos, die man mit Schulden finanziert. Ich möchte auch hier an dieser Stelle sagen, dass heute die Krise der Welt, die wirtschaftliche und finanzielle Krise der Welt, darauf beruht, dass man von Banken Kredite, verzinste Kredite auf sich nimmt. Der Zins ist ein Fluch und die Leute wissen nicht, was dieser Zins bewirken wird. Wie dem auch sei, diese Schulden, die man mit Zinsen zahlen muss, die machen Menschen bankrott. Viele Menschen sind bankrott geworden dadurch. Wie dem auch sei, wir haben über Nachahmung gesprochen und die Leute ahmen anderen in weltlichen Dingen nach.
Entweder verkaufen sie ihre Würde oder sie werden bankrott und haben am Ende nichts mehr da. Das ist das, was Nachahmung in weltlichen Dingen bewirkt. Der Schaden ist größer als der Nutzen. Doch was Glauben angeht, was Religion angeht, ist die Nachahmung auf jeden Fall profitabel. Denn der verheißene Messias al-Islam hat uns in dieser Ära ein Vorbild an den Tag gelegt, welchem wir nachahmen müssen. Viele von uns haben auch die Gefährten des verheißenen Messias gesehen, welche die Nähe Gottes erlangt hatten. Dieses sollten wir nachahmen und das versuchen viele von uns nicht. Obwohl hier überhaupt kein Schaden passieren kann, sondern das nur nützlich sein kann. Das sind nur nützliche Dinge. Und diese nützlichen Dinge, die kann man gar nicht messen. Es gibt keinen Maßstab, mit dem man diese nützlichen Dinge messen kann. Warum ist es so, dass wir nicht in dieser Hinsicht nachahmen anderen? Das heißt, uns in Tugenden, in guten Dingen voranschreiten. Entweder wissen wir das nicht, dass das gut ist, weswegen wir nicht den Wunsch haben, das zu tun, oder das Wissen ist so klein und wir vergessen es, was Allah mit seinen Wundern bewirkt und dass er diese Wunder immer wieder zeigt und unser Wille wird dadurch schwach, obwohl wir durch Medien, durch Fernsehen, durch andere Dinge Werbungen sehen für weltliche Dinge und diese Dinge sich in unserem Gehirn festsetzen, dass wir das haben möchten, dass wir das brauchen, benötigen. Und wenn man jemandem erklärt oder sagt, wozu brauchst du das, dann heißt es, hat ein armer Mensch denn keine Gefühle? Haben wir denn keine Gefühle? Haben unsere Kinder denn keine Gefühle? Dass wir auch diese Sachen benötigen? Aber diese Gefühle kommen niemals für diesen Sinn auf, dass man, wenn man Offenbarungen hört, dass man sagt, dass auch Allah zu uns spricht. Wo ist dieser Wunsch? Dass Allah auch für uns Zeichen zeigt und uns mit seiner Liebe bewässert. Dieser Mangel beruht darauf, unsere Ulema, unsere Murabbiyan, unsere Amtsinhaber in ihren Wirkungsbereichen den Mitgliedern der Jamaat nicht erklären, wie die Liebe Allahs erlangt werden muss, erlangt werden kann. Und sie tun das nicht mit einer Art und Weise, wie es sein soll. Ihre Vorbilder sind nicht so stark. Der verheißene Messias ﷺ und seine Gefährten, wenn man darüber spricht, wie Allah ihnen Zeichen gezeigt hat, diese werden nicht wiederholt, diese werden nicht vor die Jamaat-Mitglieder vorgetragen. Das ist wichtig, dass man das tut. Sie müssen ihnen die Überzeugung geben, dass Allah seine Attribute, seine Eigenschaften nicht auf bestimmte Personen beschränkt hat, sondern auch heute möchte Allah seine Eigenschaften auf alle Menschen zeigen. Wenn man das immer wiederholt und diese Bindung mit Allah versucht herzustellen und den Mitgliedern der Jamaat das sagt, dann wird Allah, und wenn man die Versprechen, die Allah dem verheißenen Messias gemacht hat, den Mitgliedern der Jamaat sagt, dann werden unsere Kinder, unsere Jugendlichen, wird nicht die Frage auftauchen, warum Allah unsere Gebete nicht erhört hat. Wir müssen versuchen, die Bindung zu Allah zu stärken und die Philosophie der Erhörung der Gebete verstehen und dann werden wir auch Zeichen sehen. Das ist wichtig, dass man weiß, dass in dieser Zeit es wichtig ist, die Bindung mit dem Diener des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam einzugehen, damit man die Nähe Allahs erlangt. Die Zeichen alleine, die der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam bekommen hat, diese waren nicht auf die Zeit des verheißenen Messias beschränkt, auf seine Lebenszeit beschränkt, sondern auch heute zeigt Allah
durch seine Wunder, durch seine Manifestation, seine Zeichen. Der Wille, diese Tugenden, diese rechtschaffenden Dinge zu erleben, dieser Wille muss in unserer Jamaat verallgemeinert werden. Dann wird eine große Gruppe von Menschen geboren werden, die werden entstehen, die die Sünden vernichten wird. Man kann nicht Sünden vollständig beseitigen, das kann man nicht machen, aber ein Großteil der Sünden, zu einem großen Teil kann man die Sünden in Zaum halten oder die Sünden bewältigen. Ein Großteil der Jamaat wird dann vorhanden sein, welcher seine Sünden bewältigt hat. Dafür müssen unsere Murabbiyan und Umara und Amtsinhaber in ihren Wirkungsbereichen für Reform sich bemühen. Und sie müssen ihnen sagen, dass Allah dem verheißten Messias gesagt hat, dass die Leute, die ihm folgen werden, dass sie Gottes Nähe erlangen werden. Und die meisten Gebete dieser Menschen werden erhört. Es ist eine Gnade von Allah, dass es in der Jamaat solche Menschen gibt und die mir auch schreiben. Und viele solcher Ereignisse erwähne ich auch in den Ansprachen. Es gibt viele Ereignisse, die wirklich wert sind, diese nachzuahmen. Wenn Sie jemanden nachahmen möchten, dann sollten Sie diesen Leuten nachahmen, diese Ereignisse nachahmen, die ich erwähne. Das sollten Sie versuchen, diesen Eifer in sich zu entwickeln, damit Sie die Nähe Allahs erhalten, damit Sie die Bindung mit Allah eingehen können. Der verheißene Messias sagt an einer Stelle, die meisten Völker auf der Welt haben nicht einen Gott erlebt, welcher antworten würde, welcher ihre Gebete erhören würde. Gibt es einen Christen, der sagen kann, dass er Jesus als Gott anerkannt hat und er seine Gebete erhört und ihm antwortet? Niemals. Der Gott, der spricht, das ist der einzige Gott. Das ist der Gott des Islam, den der Koran gezeigt hat, der gesagt hat, Ud'uni astajib lakum, sprich zu mir, rufe mich, ich werde dir antworten. Und das ist eine große Wahrheit. Wer mit richtiger Absicht und reinem Herzen, das sind zwei wichtige Dinge, wer eine Zeit lang mit der richtigen Absicht und dem reinen Herzen versucht, Allahs zu gedenken, an Allah glaubt, immer betet, er wird eine Antwort bekommen. Er wird sicherlich eine Antwort bekommen. Diese Dinge sollten vor die Jamaat immer wieder gelegt werden. Dann wird sicherlich eine Kraft entstehen. Und der Großteil der Jamaat wird eine Kraft bekommen. Und ihre Absicht wird wachsen, ihre Willenskraft wird wachsen und sie werden tausende Sünden bewältigen können. Und sie werden sich für ewig vor diesen Sünden bewahren können. Und eine Bindung zu Allah eingehen, welche niemals gefährdet sein würde. Der verheißene Messias, der Grund seiner Ankunft war genau das, dass der Mensch sich vor Sünden bewahrt und eine Bindung zu Allah aufbaut, damit die Nähe Allahs vor allen anderen Dingen wichtig erscheint, damit man sich nicht vor Gottesdiensten drückt oder wie eine Tradition sehr schnell abbetet, als ob das eine Last wäre, sondern ein Willen, ein Wunsch, einen Enthusiasmus verspürt, diese zu tun. Ich möchte Ihnen einige Beispiele erwähnen, was die Ahmadiyyat der Welt gebracht hat, welche Veränderungen die Ahmadiyyat gebracht hat. Unser Muballigh von Kirgisistan schreibt, dass ein älterer Ahmadi, Umar Sahib, der am 10. Juni 2002 das Bad gemacht hat. Er ist 58 Jahre alt, er ist gebürtiger Muslim gewesen, aber war ein Kommunist
Und er sagte bei seinem Bett, an dem Tag, an dem ich den Brief für mein Bett schrieb, das war der Tag, der wichtigste meines Lebens war. Und das war eine Wiedergeburt für mich. Der Grund liegt darin, dass ich davor jede religiöse Jamaat gesehen habe, aber keine Änderungen verspürt habe. Doch nach dem Bett hat sich mein Leben gewandelt und eine spirituelle Revolution hat sich ereignet. Vor dem Bett war das Namas für mich das Salat, das Namas war wie eine Übung, aber jetzt ist das Namas und das Tahajjud eine Regelmäßigkeit und ich kann gar nicht ohne Tahajjud leben. Und mein Herz ist voller Überzeugung, dass wenn der Mensch auf der Suche nach dem wahren Glauben ist, dann wird er diesen bekommen. Und er verspürt eine wirkliche spirituelle Reinigung und einen Fortschritt. Und das ist jene Zeit, die ihm reine und tatsächlichen Frieden gibt. Das sind Revolutionen, die Allah unseren Neuahmadis zeigt. Dann schreibt unser Missionar aus Afrika, dass ein Ahmadi im Jahre 2013 das Bett gemacht hat. Und er schreibt, ich wurde am Tag des Eids geboren und mein götzendienerischer Vater sagte, der kein Muslim war, er sagte, gib ihm einen muslimischen Namen, weil er am Eid geboren worden ist. Wie dem auch sei, da ich am Eid geboren wurde und mein Vater ein Muschrik war, ein Götzendiener war, wurde mein Name trotzdem muslimisch genannt und ich wurde als Muslim erzogen, weil ich zum Eid geboren worden bin. Das heißt auch, während der Kindheit habe ich Moscheen besucht. Eines Tages kam ich von dem Jumma-Gebet zurück und verletzte mich. Mit dem Gedanken, dass du nach dem Gebet dich verletzt hast, dachte ich, wie das denn passieren kann. Und warum ich denn beten sollte, wenn ich mich danach verletze. Und ich verließ den Islam und ging zum Christentum. Ich ging von einer Kirche zur anderen Kirche und auch im Christentum wandelte ich umher und sah verschiedene Gruppierungen. Ich stritt mich mit meiner Frau, ich hatte keinen Frieden, ich hatte andauernd Schwierigkeiten. Meine Eltern, meine Großen versuchten, diesen Frieden herzustellen. Sie trafen sich mit uns, sie versuchten, uns Frieden zu schaffen, aber das brachte nichts. In dieser Zeit kam ein Da'i Allah von der Jamaat zu mir. Er lernte mich kennen und sagte, du hast verschiedene Rezepte versucht anzuwenden. Du warst Muslim, du warst Christ, deine Schwierigkeiten wurden immer größer, dein Frieden, häuslicher Frieden ging in Stücke und jeder hat versucht, dir Dinge zu erklären, aber es hat dir nichts gebracht. Ich möchte dir ein Rezept zeigen und versuche dieses Rezept anzuwenden. Und schau, was damit passiert. Und das Rezept lautet, du sollst Dua machen, denn das Zeichen unserer Religion besteht darin, dass die Leute, die für uns die Dua machen, diese Gebete werden erhört. Du sollst für dich beten, ich werde auch für dich beten, dass Allah dir und deine Frau Frieden schenkt und ihr Frieden erlangt im Haus. Und wenn ihr das bekommt, da ich dich für Gebet gesagt habe, sollst du aufrichtig sein, ich werde auch für dich beten. Denn ich sage, dass, wenn ich was sage, richtig ist und deine Probleme beseitigt werden, dann sollst du beachten, dass dies ein Zeichen für die Wahrhaftigkeit unseres Imams sein wird. Er betete tagelang und durch die Gebete, sagt dieser Mensch, gingen alle Probleme, wurden beseitigt und ich schloss Frieden mit meiner Frau. Er sagt, das ist der Weg des Friedens, der Weg des Islam,
bei dem die Gebete erhört werden, und ich bin ein neugeborener Mensch, und das ist die Segnung des verheißenen Messias a.s. Und in seinem Glauben liegt die Erlösung, und jetzt ist er ein Ahmadi. Das ist auch eine Lehre für jene Ahmadis, die sich als alte Ahmadis bezeichnen, deren Familien lange Ahmadis sind, die aber keinen Frieden haben zu Hause. Und es gibt Häuser, die sind voller Probleme, voller Schwierigkeiten. Der Mann erfüllt die Rechte der Frau nicht, die Frau erfüllt die Rechte des Mannes nicht, die Leute haben keinen starken Glauben. Sie sollten ihren Glauben stärken, vor Gott niederknien, dann werden diese Probleme beseitigt werden. Dieses Rezept sollte jeder anwenden. Sie sollten ihre Egos beseitigen und die Vorurteile, die sie haben, die sollten sie beiseite legen, dass er das machen wird und das sagen wird, das sollten sie beiseite legen und nur Allah anbeten, damit Allah ihnen die Wege zeigt, die richtig sind. Dann gibt es weitere Zeichen für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam, die er auch uns in dieser Zeit zeigt. In Ghana schreibt ein Missionar aus Ghana, Kurabura, ist ein Dorf, ein neuer Ahmadi, Herr Jibrila, kam zu mir und sagte, das ist eine Saison, in der wir die Ernte sehen. Ich möchte einige Götzen anbeten, und damit meine Ernte gut wird und ich gute Früchte bekomme. Der Muallim schreibt, als ich ihm sagte, dass du dich vor diesen Götzen fernhalten sollst, und ich ihm das Istikhara-Gebet lehrte, bekam er durch die Gnade von Allah eine gute Ernte und wurde belohnt dafür. Sein Vater war ein Götzenanbeter, und als der Vater das sah, fragte er, der Gott meines Sohnes ist der wahre Gott, und er verbrannte seine Götzen. Das ist der Glaube, den der verheißene Messias al-Islam gebracht hat und die neue Ahmadis auch bekommen. Dann aus Kenia schreibt unser Muballigh, es gab dort ein Büro und die Jamaat wurde verfolgt, und dort kam jemand rein, und der nicht zufrieden war mit der Jamaat. Er kam rein und er versteckte einige Drogen in diesem Jamaat-Gebäude, damit die Polizei kommen sollte und damit er sagt, dass dieser Ahmadi Muballigh nicht hier den Islam missioniert, sondern hier Drogen verkauft. Die Polizei führte eine Razzia durch, und als die Decke aufgemacht wurde, kamen diese Drogen heraus, und man sagte der Polizei, dass der Grund darin liegt, dass diese Leute gegen uns sind. Die Polizei hörte aber nicht auf und sagte, wir werden nun gegen sie vorgehen. Und sie nahmen unseren Missionar zur Polizeistation und setzten ihn ins Gefängnis. Am nächsten Tag gingen sie in den Gerichtssaal, und der Richter hörte nicht zu, und man sagte mir das auch, was passiert war, und ich antwortete ihnen auch. Dann ging der Missionar wieder in den Gerichtssaal, und er sagte, wann immer er vor dem Richter war,
sah der Richter mich an und sagte zu mir, Gentleman, sit down, setz dich hin. Und er gab den Anwälten ein anderes Datum. Eines Tages, 2 Tage vor dem Gerichtstermin, sagt er, ich war sehr besorgt und machte Dua und wollte den Koran rezitieren, und in meinem Herzen verspürte ich Gedanken, dass man aus dem Koran schauen soll, was Allah sagt. Und ich öffnete den Koran und mein Blick setzte sich fest auf einen Vers, in dem es heißt, oh Feuer, kühle ab für Abraham. Und mein Herz war ruhig, dass das eine schöne Botschaft ist. Er sagte, ich schaute mir die Post an und ich bekam einen Brief, in dem Hasur geschrieben hatte, möge Allah sie beschützen und die Heuchler, sie vor den Heuchlern beschützen und ihnen Fortschritte geben. Er sagte, als ich das las, wurde mir bewusst, dass Allah mir ein Zeichen zeigen wird und Segnungen geben wird. Und er sagte, ich sagte auch einigen Jamaat-Mitgliedern, dass Allah uns segnen wird. Er sagte, als ich in das Gericht ging, sagte der Richter, ich soll mich hinsetzen, und der Richter sagte dann, du bist frei, tu, was deine Aufgabe ist. Es gibt keinen Grund, warum man dich festnimmt. Wenn der Glaube also stark ist und man weiß, dass es einen Gott gibt, der hilft, und man nur Allah anbetet, dann zeigt Allah Zeichen. Und Allah zeigt in der Tat Zeichen. Diese Dinge sind es, die den eigenen Glauben stärken, die den Menschen in die Lage versetzen, sich zu reformieren und auch für andere Menschen Glauben der anderen Menschen stärken. Das sollten wir anstreben. Zweitens, für die Selbstreform ist das Wissen, das man besitzen muss. Das Wissen über eine Sache. Darüber möchte ich noch einmal sagen, man glaubt, dass es einige Sünden gibt, die groß seien und einige, die klein seien. Das hat die Konsequenz, dass der Mensch die Sünden, die er für klein hält, dass er sie leicht begeht und dass diese sich festsetzen in seinem Herzen. In seinem Herzen und in seinem Geist, in seinem Gehirn. Und er denkt, dass das gar keine Sünde ist, dass es etwas Kleines. Oder etwas so Kleines, was keinen Schaden hat. In den letzten Tagen, in den letzten Freitagsansprachen vor 2 Wochen, hatte ich darüber berichtet, dass die Asylanten, wenn sie hier lügen, dann und sich auf die Lüge stützen, dann sind sie es, die ihren Fall verschlechtern und den Ruf der Jamaat verschlechtern. Aber jemand hat mir gesagt, dass nach der Khutbah er zum Anwalt ging, und auch der Anwalt ist ein Ahmadi, er hat auch diese Khutbah gehört, und auch er ist auch ein Diener der Jamaat. Dieser Anwalt sagte zu dem Asylanten, er sagte, dass er lügen soll, weil sonst sein Fall schwach werden würde. Obwohl das falsch war, alles, was er da geschrieben hatte. Und er sagte, dass sonst wirst du nichts bekommen. Das musst du jetzt tun, du musst lügen. Obwohl ich ganz klar und deutlich gesagt hatte, dass das verboten ist. Dass sie nicht lügen sollen. Und die Verfolgung der Ahmadis ist so klar und eindeutig, dass die ganze Welt weiß, was da passiert. Da braucht man keinen Anwalt, der durch Lügen irgendetwas macht. Die Murabian und die Amtsinhaber sollten immer wieder
die Menschen dazu ermahnen, sich vor Lügen fernzuhalten. Und keine Sünde ist klein oder groß. Alle Sünden sind Sünden. Und wir müssen uns vor diesen Sünden fernhalten. Jede Lüge ist eine Lüge. Und wir sollten uns vor diesem Götzendienst fernhalten. Wenn Sie eine Bindung zu Allah haben, dann sollten Sie sich keine Sorgen machen. Dann werden Sie Zeichen erhalten. Aber auch die Ermahner sollten wissen, dass ihr eigener Zustand solche Ränge und Niveaus haben sollte, dass ihre Absicht rein ist und dass sie auch selbst sich reformieren und ihre Taten so sind, ihr Wissen so ist, dass ihr Wort und ihre Tat gleich sind. Und nicht zu jenen Menschen gehören, die etwas anderes tun und etwas anderes sagen, die Wasser predigen und Wein trinken. Und für diese Freitagsansprachen sind wichtig, um sie darauf hinzuweisen. Und wenn jeder einzelne von ihnen in seinem Wirkungsbereich anfängt damit, dann werden sie eine große Veränderung sehen. In dieser Zeit bekommen unsere Kinder in den Schulen verschiedene Sünden vorgelegt. Unser Nizam muss die Kinder und die Jugendlichen über die Realität informieren. Die Eltern sollten ihren eigenen Zustand betrachten und dieses Wissen, dieses giftige Wissen, was die Kinder bekommen, darüber sollten sie sich informieren. Und das, was ihnen gelehrt wird während der Kindheit, das müssen die Eltern wissen, damit sie sich selbst schützen können und ihre Kinder schützen können. In einem kleinen Alter werden den Kindern Dinge erzählt und beigebracht, die ihnen Schaden zufügen. Und man sagt, damit die Kinder wissen, was gut und was falsch ist. Aber in der Tat ist es so, dass sie nicht dadurch gut und böse unterscheiden, sondern ihre Gedanken in falsche Richtungen gelenkt werden. Denn dort werden ihnen Dinge gezeigt und ihre Eltern und ihre Schule und ihre Umgebung sind kein guter Einfluss für sie. Deswegen sollen die Murabbiyan, die Amtsinhaber, die Seli-Tanzims, die Eltern, alle zusammen gemeinsam sollten versuchen, einen gemeinsamen Versuch unternehmen, Bemühungen unternehmen, damit man sich vor dem falschen Wissen bewahrt und gutes Wissen pflegt. Wir können in den Schulen nichts machen, aber wir können uns vor Unzucht und vor diesen Schändlichkeiten beschützen, indem wir den Kindern eine gute Atmosphäre schenken und möge Allah uns die Kraft geben, unseren Verantwortungen gerecht zu werden. Nach den Gebeten werde ich 2 Janazas verrichten. Mukarrama Nawab Bibi Sahiba, Zila Hafzabad. Und sie war die Mutter von unserem Muballigh aus Guyana, Sanullah Mangar Sahib. Sie ist am 19. Januar 2014 verstorben. Inna lillahi wa inna ilahi raji'un. Ihre Großeltern kamen aus Hanjiwala, Zila Gurdaspur, aus Hafzabad. Sie war die Urenkelin von einem Gefährten des Weißen Messias al-Islam. Sehr gastfreundlich, tugendhaft, aufrichtig, war sehr beliebt unter Ahmadis und Nicht-Ahmadis. Sie ging mit den Murabbiyan Silsila sehr gut um. Sie hat eine gute Beziehung zu dem Khilafat. Sie schrieb Punjabi Nazms für das Khilafat, Gedichte für das Khilafat. Sie hatte 3 Töchter und 3 Söhne. Sanullah Mangar Sahib ist unser Murabbi Silsila in Muballigh in Charge in Guyana, in Südamerika und konnte nicht bei dem Janaza-Gebet teilnehmen. Möge Allah ihm Geduld geben und die Ränge der Verstorbenen erhöhen.
Das zweite Janaza ist von Sheikh Abdul Rashid Sharma Sahib aus Sindh, der am 16. Januar 2014 im Alter von 90 Jahren verstorben ist, in Alillahi wa Ilahi Rajiun. Er war der Sohn von Abdurrahim Sharma Sahib, dem Gefährten des feisten Messias. Abdul Karim Sharma Sahib ist sein Bruder. Durch die Gnade von Allah hat er in Shikarpur Sindh der Jamaat gedient. Auch vor der Teilung Indiens war in Qadian ein Mitarbeiter bei Mirza Bashir Ahmad Sahib. Bei der Gründung von Pakistan hat also Muslim ihm einige Anweisungen gegeben und er ging diesen Anweisungen nach. Er hatte keine Arbeit nach der Teilung von Indien und mein Vater, beriet ihn. Er ging nach Shikarpur und dort hat er dann Ahmadis gesucht und eine Jamaat gegründet. Er war der Sadr Jamaat, der erste, und hat eine Moschee bei seiner Fabrik dann auch gegründet. Also Trimsi Rabi Rahmatullah hat ihn Sakkar, Shikarpur, Jacobarden, Goki, der Amir von diesen 4 Zillas ernannt. Und 1982 verstarb seine Frau und 31 Jahre lang hat er mit Geduld verbracht. Und im Jahre 1995 wurde sein Sohn Sheikh Muzaffar Ahmad Sharma Sahib zum Märtyrer, zum Shahid ermordet. Dann sein anderer Sohn wurde auch Shahid, aber er blieb standhaft und war ein aufrichtiger und dankbarer Diener Allahs. Er war ein sehr mutiger Mensch. Einmal kam zu seinem Haus ein ganzer Mob von Nicht-Ahmadis. Er war alleine und ging raus. Auch die Polizei stand dort und sah nur zu. Und als der Sharma Sahib nach vorne ging dieser ganze Mob weg und jeder war verwundert, wie das passiert war. Dann ging er nach Islamabad. Er hatte eine starke Bindung zum Khilafat. In den finanziellen Opfern war er immer sehr stark. In Pakistan hat er viel geopfert, viel finanziell geopfert und gab seine Chanda immer am Anfang des Jahres. Er hat 5 Töchter und 5 Söhne hinterlassen. Eine Tochter ist die Frau von Malik Mudassir Ahmad Sahib Waqf Zindagi in Nigeria. Sind beide Ärzte. 2 Waqf Zindagi Ärzte, beide sind Waqf Zindagi. Und die dienen in Nigeria. Sein Enkel Sohail Sharma Sahib ist der Sadr Khudam al-Ahmadiyya Pakistan. Möge Allah die Ränge des Verstorbenen erhöhen und seinen Kindern die Möglichkeit geben, auf beste Weise zu dienen und ihren Älteren zu folgen und treu zu bleiben. Amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر